Hallo meine Lieben, heute machen wir hier ein Aufklärungsvideo, zehn Gründe, warum Schlager einfach nur scheiße ist. Der Schwanz übernimmt das Denken, mit dem Seil wird man es lenken. Erstens kommt es anders als man denkt, Schlager macht geistig doof und inkontinent. Der Morgenschiss, der kommt gewiss. Nur mit Schlager ist es, als wenn man gleichzeitig pisst. Schlager macht dich nur bla bla bla, Schlager macht auch inkontinent. Schlager macht manches nett, wenn man keine Frau hat, vögelt man sein Bett. Schlager macht doof, Schlager macht blöder. Wenn man seinen Kopf auf die Herdplatte liegt, dann riecht es auch noch schöner. Ich bin doof, ich bin so respondient. Schlager macht durch und krank. Ich bin Mettler, Gott sei Dank. Hoch in den gelben Magen, schütz ich beim Magen. Ich bin so durch, ich bin so durch. Für die Menschen, hey, scheiß die Wandern, Schlager. Oh, ich bin so ein Schwenke, was wir vors Ruhe gucken. Einen Schwenke, was wir vors Ruhe gucken! Oh, ho, ho, ho! Untertitelung des ZDF für funk, 2017